Ja. Prost, liebe Freunde der intelligenten Abendunterhaltung. Ich bin's wieder, euer Blasi Baumhackel. Nach meiner ersten Folge da auf dem YouTube-Kanal haben viele Leute zu mir gesagt: „Ja, Blasi, sag einmal, warum machst denn das? Ja, und vor allem, warum machst denn das so, wie du das machst?“ Da möchte ich gerne mal einen intelligenten Menschen zitieren. Mich. Ich sitz sehr gern im Rampenlicht und hoff, man sieht die Wampen nicht. Ja, ich hoff, damit sind dann auch alle Fragen beantwortet. Gut. Ja, es war halt wieder mal zu reden, gell? Was sagt jetzt ihr dazu? Überall hört man nix anderes mehr wie Regierungsbildung, Jamaika-Koalition und lauter solchen Krampf. Na, also ich für meinen Teil versteh von derer ganzen Weierei ja net viel, gell. Das is mir ein bissel zu kompliziert. Außer das mit der 5-Prozent-Hürde. Ja. Mach ja ich selber net anderst, gell. Also, beim Bier. Da is mein Kühlschrank, möcht ich sagen, wie der Bundestag. Ja. Unter 5 Prozent kommt da gar nix rein. Ja, aber ganz ehrlich, wir müssen jetzt aufhören, dass wir anfangen, weniger zum Trinken. Unbedingt. Also ich für meinen Teil, ich mag schon gerne mal ein Bier, gell. Ja, also Tierwein. Ab und Tierwein. Also schon auch öfter mal. Eigentlich sogar schon oft auch, muss ich sagen. Ja, spinn ich? Mag eigentlich schon oft ein Bier, gell. Also eigentlich mag ich fast gar nix anderes. Ha. Ja, ein Peng. Doch, ein Peng, ja. Wie, ihr kennt's kein Peng? Ja, sag einmal. Ha. Da fangt man ja ganz bei Null an. Ein Peng, ja, das is halt, ja, ein Rüscherl halt, gell? Ja, ein Rüscherl. Rüscherl mag ich schon auch. Gern. Oft. Rüscherl mag ich eigentlich fast noch lieber wie's Bier, gell? Ja. Ja, da weißt halt, was du hast, gell? Das haben seit Generationen werden bei uns Rüscherl getrunken. Ja, hat noch keinem geschadet. Ist halt doch was aus uns geworden, gell? Ja, wie gesagt, da weißt halt einfach, was du hast. Das ganze neumoderne Quatschzeug, na, nix für mich. Neulich war ich in einem guten Restaurant beim Essen gesessen. Nachbartisch hocken se da zwei so Geschwulschell. Haben natürlich, einen Wein haben se braucht, gell. Haben so das Glasl, haben so schwenken, riechen, wieder schwenken. Und haben so zuzelt haben se noch, gell. Und auf einmal sagt mir der eine: „Ja, dieser Wein berührt meine Geschmacksknospen mit einem Hauch von Aromen von Waldboden, Pilzen, Eicheln und einem Hauch von Baumrinde.“ Ich bin da umgegangen und hab gesagt: „Ja, na, schieden halt weg, wenn er nix mehr is.“ Haben se aber nicht verstanden. Naja, das is ja. Da meinen se bloß, weil man einen Wein sauft und ein rechtes Zinnober da vollbringt, da is man gleich was Besseres. Ja. Hingegen, wenn man Bier trinkt, das is allweil gleich so negativ, gell. Ein Bier, das is allweil gleich so negativ. Weiß auch nicht. Dabei is ja das eine Ansichtssach, gell. Da muss man schon unterscheiden. Stell dir vor, in der Stadt einer mit 7,5. 7,5 Weißbier, sagen wir jetzt. Das is ein Alkoholiker. Hingegen auf dem Land, wenn du 7,5 Weißbier hast, bist du in der Regel der Fahrer. Ja, mei. Aber das verstehen halt viele Leute nicht. Gell? Da gelangt's nicht zu weit. Die haben ja ihr Hirn ja bloß, dass die Oberschenkelweiten auseinander sind. Ah, das sind schon die Richtigen, die wo sich da aufregen, gell? Nur gesunde Sachen saufen und eine Gesichtsfarbe wie ein frisch gespieltes Apfelkompott. Die Flitscherl, die zusammenzupften. Naja. Ah, mit solchen Leuten, wenn's du redst, gell? Da weißt du dann auch, warum das Schuhe mit Klettverschluss auch für Erwachsene gibt. Aber jetzt einmal unter uns. Wenn jetzt ich nix mehr trinken tät, ja, da war ich auch keinem geholfen, gell? Na. Aber trotzdem hab ich jetzt für mich selber festgelegt, dass ich pro Tag bloß noch ein Rischerl trink. Hab ich jetzt festgelegt. Und das zieh ich auch durch, eisern. Muss sagen, bin ich überrascht. Das macht mir eigentlich gar nix aus. Gell? Das eine Rischal macht mir nix, das gelangt mir. Und das heutige Rischal, das hab ich mir natürlich jetzt extra für den jetzigen Moment hab ich mir das aufgespart, gell? Ja, und das wer ich jetzt dann genießen, schön gemütlich. In dem Sinne, bleibt schön geschmeidig und den Kopf hoch, auch wenn der Hals noch so dreckert is. Also, Prost, euer Blasi Baumhackl.